Hallöchen, hier ist der David von Musikproduktiv und ich habe hier heute für euch eine ganz exklusive Gitarre mit dabei und zwar die neue Epiphone Standard Plus Top Pro und zwar in Dirty Lemon. Ganz exklusive Geschichte jetzt hier aus dem Epiphone E-Club. Ein limitiertes Modell, entsprechend auch mit limitierter Farbe, aber ansonsten ganz bekannten Zutaten Les Paul technisch. Wir haben hier eine sehr schön gemaserte 3xA Flametop Decke aufgeleimt. Mahagoni Corpus, Mahagoni Ice, Palisander Griffbrett. Sehr cooler Hardware auf jeden Fall. Einmal bzw. jeweils ein Pro-Backer, auch hauseigend von Epiphone. Normale Les Paul Elektronik, zweimal Volume, zweimal Tone, drei Wege Toggle. Das sind so die groben Zutaten. Vielleicht noch erwähnenswert, wir haben hier einen Coil-Tap. Das heißt, ihr seid auch auf jeden Fall gut aufgestellt, was Single-Coil-artige Sounds anbelangt. Sehr vielseitig, sehr cool. Ich würde sagen, ich zeige euch mal kurz ein bisschen, wie so klingt, wie so klingen kann. Ich bin jetzt hier gerade im Friedman Dirty Shirley Combo eingesteckert. Hören wir uns das doch mal an. Das ist das Rockbrett. Geil. Wir müssen sehr schön auf die Pickups, muss man sagen. Auch jetzt ein bisschen mehr Gain. Kein Problem. Sehr cool. Vielleicht kurz abschließend noch ein bisschen was Cleaneres irgendwie. damit ihr auch noch Daumen klein Eindruck bekommt. Na, so ganz clean sind wir nischt, aber ein bisschen Dreck im Ton. Sehr, sehr schön. Ja, vielleicht so als kurzer Eindruck zu der neuen Happy Phone Les Paul Standard Pro. Kommt am besten aber natürlich selbst bei uns hier vorbei im Hauptgeschäft in Langbeck. Dann könnt ihr so bei uns anspielen. Meiner Meinung nach auf jeden Fall sehr empfehlenswert. Und ja, wir versuchen jetzt auf jeden Fall demnächst häufiger mal irgendwie einen Schnappschuss rauszuhauen. So ein kleines Video, wo wir euch die Produkte dann mal kurz weniger aufwendig schnell vorstellen. Ja, und hoffen, dass das irgendwie euch auch entsprechend gefällt und auf Anklang stößt. Sehr cool. Das macht's auch schon. Macht's gut. Bis bald.